Das kennen wir doch fast alle, oder? Man geht abends ins Bett, schläft seine 7, vielleicht sogar 8 Stunden tief durch und steht am nächsten Morgen trotzdem völlig gerädert auf. Der Körper fühlt sich schwer an, der Kopf braucht ewig, um hochzufahren und selbst der erste Kaffee am Schreibtisch bringt nicht wirklich die erhoffte Energie. Da fragt man sich unweigerlich, warum sind wir eigentlich so erschöpft, wenn wir doch anscheinend genug geschlafen haben? Wenn diese morgendliche Müdigkeit einfach nicht weggeht, suchen wir natürlich nach Gründen. Meistens denken wir da an die üblichen Verdächtigen, nicht wahr? Die Matratze ist vielleicht zu hart, das Kopfkissen passt nicht, die Nächte waren doch zu kurz oder der ganz normale Bürostress frisst uns auf. Verstehen Sie mich nicht falsch, Stress und eine gute Schlafqualität sind enorm wichtig. Aber, und das ist das Spannende, die wahre Ursache für diesen Energiemangel liegt oft ganz woanders. Nämlich gar nicht in unserem Bett, sondern tief in unseren eigenen Zellen. In unseren Zellen gibt es winzige Strukturen, die wir in der Biologie Mitochondrien nennen. Man kann sich diese kleinen Gebilde wirklich wie mikroskopische Kraftwerke vorstellen. Ihre wichtigste Aufgabe: Energie bereitstellen. Und zwar für alles. Für jeden einzelnen Herzschlag, für jeden noch so komplexen Gedanken und für jede noch so kleine Bewegung. Diese Zellkraftwerke arbeiten ununterbrochen, Tag und Nacht, komplett ohne Pause. Nun hat diese Dauerarbeit aber auch eine natürliche Kehrseite. Stellen Sie sich einen großen Motor vor, der ständig auf Hochtouren läuft. Da entstehen unweigerlich Abgase. In unseren Zellen ist das ganz ähnlich. Wo Energie erzeugt wird, entstehen als Nebenprodukt auch freie Radikale. Das führt auf Dauer zu sogenanntem zellulären Stress. Das ist erstmal überhaupt nicht schlimm, sondern ein völlig normaler Teil unserer Biologie. Um diesen ständigen Stress in den Zellen gesund auszugleichen, hat der Körper ein eigenes, ziemlich cleveres Schutzsystem eingebaut. Ein wichtiger Schlüsselspieler dabei ist ein Stoff, von dem Sie ganz sicher schon gehört haben: Melatonin. Die meisten von uns denken bei Melatonin sofort an Schlaf, richtig? Wenn es draußen dunkel wird, produziert unser Gehirn Melatonin und wir werden müde. Das stimmt absolut. Aber es gibt da noch eine zweite Form, eine, über die viel seltener gesprochen wird. Dieses zweite Melatonin wird nämlich direkt in den Zellen selbst gebildet. Es hat mit dem Einschlafen eigentlich kaum etwas zu tun. Seine Hauptaufgabe ist es vielmehr, unsere Mitochondrien direkt zu schützen, während diese fleißig Energie produzieren. Forscher beschreiben das gerne so: Man kann sich dieses zelluläre Melatonin wie eine Schutzdecke vorstellen. Ich finde, das ist ein tolles Bild. Wenn die Zelle hart arbeitet und dieser normale Stress entsteht, fängt diese Schutzdecke die schädlichen Nebenprodukte direkt ab. Fehlt uns diese Decke aber, dann leiden die Kraftwerke unter der Dauerbelastung. Sie verschleißen, werden schwächer und genau das spüren wir dann am Ende als diese hartnäckige, ständige Erschöpfung. Sie fragen sich jetzt bestimmt, wie der Körper diesen zellulären Schutz denn anschaltet. Dieser Mechanismus braucht nämlich einen ganz klaren Auslöser von außen. Und dieser Auslöser ist schlicht und ergreifend Licht. Um ganz genau zu sein, nahinfrarotes Licht. Das ist ein spezieller Teil des natürlichen Sonnenlichts, den wir mit unseren Augen gar nicht sehen können. Wenn wir uns draußen in der Natur aufhalten, trifft dieses unsichtbare Licht auf unsere Haut. Und genau das ist das Startsignal für unsere Zellen, diese schützende Melatonindecke zu produzieren. Wenn man sich das mal in der Geschichte anschaut, ergibt das auch total Sinn. Vor Millionen von Jahren hat sich unsere Biologie komplett unter freiem Himmel entwickelt. Selbst vor ein paar hundert Jahren haben die meisten Menschen noch draußen gearbeitet und gelebt. Heute ist das völlig anders. Wir sind ein bisschen die Opfer unserer eigenen modernen Lebensweise geworden, weil wir fast unsere gesamte Zeit in Innenräumen verbringen. Unsere Biologie hat sich aber in dieser kurzen Zeit nicht an diesen Lebensstil angepasst. Unsere Zellen brauchen dieses natürliche Licht heute noch genauso dringend wie früher. Hier liegt nämlich der absolute Kern des Problems in unserem heutigen Büroalltag. Überlegen Sie mal kurz für sich selbst. Wo verbringen Sie die meiste Zeit? Wir sitzen stundenlang im Büro, wir pendeln im Auto oder in der Bahn und abends machen wir es uns zu Hause bequem. Wir sind fast immer drinnen. Und das bedeutet, fast immer ist da eine Glasscheibe zwischen uns und dem Himmel. Warum genau ist diese Glasscheibe so ein Hindernis? Ganz einfach. Normales Fensterglas lässt das sichtbare Licht ziemlich gut durch. Das Büro wirkt hell und unserem Gehirn wird signalisiert: Alles klar, es ist Tag, wir sind wach. Aber das nahinfrarote Licht, also genau das Licht, das unsere Zellen für ihren Schutzschild so dringend brauchen, das wird vom Glas fast vollständig blockiert. Es prallt quasi ab. Dem Körper fehlt also dieser natürliche Reiz. Die Folge ist, dass die Zellen munter weiterarbeiten, der Stress ist da, aber die schützende Decke fehlt. Die Kraftwerke laufen sozusagen ungeschützt heiß.
Führende Forscher wie zum Beispiel Russell Rater untersuchen das schon seit vielen Jahren sehr intensiv. Und die wirklich gute Nachricht für uns alle lautet: Um diesen Mangel im Alltag auszugleichen, brauchen wir keine extremen Routinen oder teure Ausrüstung. Tatsächlich reichen oft schon winzige Anpassungen. 20 Minuten draußen im echten natürlichen Licht genügen meistens völlig, um diesen wichtigen biologischen Prozess in den Zellen wieder richtig zu unterstützen und die Batterien spürbar aufzuladen. Die Regeln dafür sind super simpel. Gehen Sie am besten morgens vor der Arbeit oder vielleicht am späten Nachmittag eine kleine Runde nach draußen. Der alles entscheidende Punkt dabei: Sie müssen physisch draußen sein, ohne dass eine Glasscheibe im Weg ist. Übrigens, falls Sie sich fragen, Wolken sind dabei überhaupt kein Problem. Nahinfrarotes Licht durchdringt Wolken mühelos. Sie tanken also auch an grauen Tagen Energie für Ihre Zellen. Und natürlich bleiben Sie vernünftig und vermeiden Sie, gerade im Sommer, einen Sonnenbrand. Man sagt oft ganz passend, die Sonne ist nicht der Feind unseres Schlafs, sie ist ein wichtiger Teil unserer Energie. Das fasst es doch wunderbar zusammen. Wenn wir unseren Zellen einfach wieder das geben, woran sie sich in Millionen von Jahren perfekt angepasst haben, kann das unser tägliches Energielevel wirklich grundlegend und nachhaltig verbessern. Ich möchte das Ganze mit einer kleinen Frage an Sie persönlich abschließen. Wenn schon so ein kurzer, einfacher Spaziergang an der frischen Luft ausreicht, um die Kraftwerke Ihrer Zellen wieder auf natürliche Weise aufzuladen, was hält Sie eigentlich davon ab, Ihren Zellen heute noch genau das Licht zu geben, das sie so dringend brauchen? Nutzen Sie doch einfach Ihre nächste Pause, gehen Sie einen Moment raus. Bis zum nächsten Mal.